Aber der renkt Leut. Also bei dem Wetter muss ich anfangen zum Pflanzeln. Das ist wichtig. Und das Allerwichtigste beim Pflanzeln ist ja erst einmal saubere Pflanzelschuh, ne? Und Werkzeug herrichten. Auf die gleiche Stelle, ne? Muss man anfangen sauber zum Pflanzeln, dass das etwas wird. Ja. Muss man auch wieder sauber anlegen. Ja. Na klar, einen Haufen Samen gesammelt, ne? Samen han gesammelt, dass es aufgeht. Und dann gehört anpflanzt wieder, dass das hinhaut, ne? Sauber anpflanzen, schön einrichten. Es soll da wieder was werden, ne, mein Veedel. Das Anpflanzen ist immer wichtig. Ja. So, in diesem Sinne, ich tue jetzt halt weiter. Und wenn ihr das anpflanzt, denkt dran, die gehören vor die Eisheiligen einpflanzt. Ja. Weil die ein wenig ein Kalten noch brauchen, dass sie schön frisch werden. Sonst haut das nicht hin. Wie gesagt, Samen sammeln und dann einfach schön einpflanzen, dann wird das schon wieder. Also, ich halt euch am Laufenden und in diesem Sinne wünsche ich euch einen schönen sonnigen Tag. Servus.